1. Entschuldigung, was kostet dieser Mantel heute? Einen Moment bitte. Alle Mäntel sind 50% billiger. Dieser Mantel kostet nur 60,50 Euro. 60,50 Euro? Ja, ein Sonderangebot. Gut, der Mantel gefällt mir. Hier sind 65 Euro. Und 4,50 zurück. Entschuldigung, was kostet dieser Mantel heute? Einen Moment bitte. Alle Mäntel sind 50% billiger. Dieser Mantel kostet nur 60,50 Euro. 60,50 Euro? Ja, ein Sonderangebot. Gut, der Mantel gefällt mir. Hier sind 65 Euro. Und 4,50 zurück. 2. Verzeihung, wie komme ich zum Bahnhof? Muss ich hier nach rechts gehen? Nein, nein, nicht nach rechts. Gehen Sie geradeaus und an der Ecke nach links. Dann noch 100 Meter geradeaus und dann sehen Sie schon den Bahnhof. Vielen Dank. Verzeihung, wie komme ich zum Bahnhof? Muss ich hier nach rechts gehen? Nein, nein, nicht nach rechts. Gehen Sie geradeaus und an der Ecke nach links. Dann noch 100 Meter geradeaus und dann sehen Sie schon den Bahnhof. Vielen Dank. 3. Entschuldigung, Ja, bitte. wissen Sie, wann der Zug nach München fährt? Ja, da steht es. Schauen Sie auf dem Plan. IC nach München, Gleis 19 um 4:30. Prima, dann habe ich noch etwas Zeit. Vielen Dank. Entschuldigung, Ja, bitte. wissen Sie, wann der Zug nach München fährt? Ja, da steht es. Schauen Sie auf dem Plan. IC nach München, Gleis 19 um 4:30. Prima, dann habe ich noch etwas Zeit. Vielen Dank. 4. Hallo Anja, wollen wir zusammen ins Kino gehen? Hast du Lust? Ja, vielleicht am Freitagabend? Oh, Freitagabend kann ich nicht, da habe ich Gymnastik. Kannst du am Samstag? Nein, tut mir leid, am Samstag treffe ich meinen Freund. Und was ist mit Sonntag? Ja, das ist prima, das geht. Dann schaue ich mal in die Zeitung, was es für Filme gibt. Ich rufe dich an. Hallo Anja, wollen wir zusammen ins Kino gehen? Hast du Lust? Ja, vielleicht am Freitagabend? Oh, Freitagabend kann ich nicht, da habe ich Gymnastik. Kannst du am Samstag? Nein, tut mir leid, am Samstag treffe ich meinen Freund. Und was ist mit Sonntag? Ja, das ist prima, das geht. Dann schaue ich mal in die Zeitung, was es für Filme gibt. Ich rufe dich an. 5. Guten Tag, was darf ich Ihnen bringen? Ich habe keinen großen Hunger. Vielleicht eine Suppe? Gerne. Unsere Tagessuppe ist heute Gemüsesuppe mit Rindfleisch. Haben Sie auch Suppen ohne Fleisch? Fleisch mag ich nicht. Ja, natürlich. Sie können die Suppe auch ohne Fleisch bekommen. Gerne. Und einen Orangensaft, bitte. Guten Tag, was darf ich Ihnen bringen? Ich habe keinen großen Hunger. Vielleicht eine Suppe? Gerne. Unsere Tagessuppe ist heute Gemüsesuppe mit Rindfleisch. Haben Sie auch Suppen ohne Fleisch? Fleisch mag ich nicht. Ja, natürlich. Sie können die Suppe auch ohne Fleisch bekommen. Gerne. Und einen Orangensaft, bitte. 6. Sag mal, Robert, was meinst du? Wo wollen wir diesen Sommer Urlaub machen? Letztes Jahr waren wir am Meer
an der Nordsee. Leider war das Wetter nicht gut. Vielleicht können wir einmal eine Städtereise machen. Okay, warum nicht? Vielleicht Berlin? Berlin ist toll, aber die Stadt kenne ich schon. Wir können auch nach München fahren. Da war ich noch nie. Gut, machen wir das. Nach Berlin kann ich auch einmal alleine fahren. Sag mal, Robert, was meinst du? Wo wollen wir diesen Sommer Urlaub machen? Letztes Jahr waren wir am Meer, an der Nordsee. Leider war das Wetter nicht gut. Vielleicht können wir einmal eine Städtereise machen. Okay, warum nicht? Vielleicht Berlin? Berlin ist toll, aber die Stadt kenne ich schon. Wir können auch nach München fahren. Da war ich noch nie. Gut, machen wir das. Nach Berlin kann ich auch einmal alleine fahren. Hören. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch? Sie hören jede Durchsage einmal. 7. Herr und Frau Schmidt, angekommen aus Helsinki, bitte melden Sie sich sofort beim Informationsschalter in Halle A. Herr und Frau Schmidt, bitte zum Informationsschalter in Halle A. 8. Der Zug nach Frankfurt fährt heute nicht um 13:20 Uhr, sondern um 14:20 Uhr. Ich wiederhole. Der Zug nach Frankfurt fährt heute eine Stunde später. Vielen Dank für Ihr Verständnis. 9. Liebe Kunden, es ist gleich 20 Uhr. Unser Kaufhaus schließt in 10 Minuten. Wir bitten Sie, zur Kasse zu gehen. Vielen Dank für Ihren Besuch. 10. Meine Damen und Herren, an der Kasse im Erdgeschoss steht ein kleiner Junge. Er findet seine Eltern nicht mehr. Sein Name ist Paul. Er ist 6 Jahre alt und trägt Jeans und ein blaues T-Shirt. Die Eltern von Paul sollen bitte ins Erdgeschoss an die Kasse kommen. 11. Hallo Silvia? Mein Termin in München hat doch sehr lange gedauert. Es ist jetzt schon 6 Uhr. Ich fahre nicht mehr in die Firma und komme gleich nach Hause. Brauchen wir noch etwas für das Abendessen? Bitte ruf mich an. Hallo Silvia? Mein Termin in München hat doch sehr lange gedauert. Es ist jetzt schon 6 Uhr. Ich fahre nicht mehr in die Firma und komme gleich nach Hause. Brauchen wir noch etwas für das Abendessen? Bitte ruf mich an. 12. Telefonauskunft Deutsche Telekom. Die Rufnummer des Teilnehmers hat sich geändert. Die Rufnummer ist 069 48 32 15. Telefonauskunft Deutsche Telekom. Die Rufnummer des Teilnehmers hat sich geändert. Die Rufnummer ist 069 48 32 15. 13. Guten Tag, Frau Rabe. Hier ist die Zahnarztpraxis Lehmann. Heute ist Mittwoch, der 2. April. Wir müssen Ihren Termin am Donnerstagnachmittag 15 Uhr leider absagen. Wegen Renovierungsarbeiten ist die Praxis den ganzen Donnerstag geschlossen. Können Sie auch am Freitagvormittag kommen? Bitte rufen Sie uns an. Guten Tag, Frau Rabe. Hier ist die Zahnarztpraxis Lehmann. Heute ist Mittwoch, der 2. April. Wir müssen Ihren Termin am Donnerstagnachmittag 15 Uhr leider absagen. Wegen Renovierungsarbeiten ist die Praxis den ganzen Donnerstag geschlossen. Können Sie auch am Freitagvormittag kommen? Bitte rufen Sie uns an. 14. Hallo Susanne, hier David.
Ich bin vor dem Kino und warte schon eine halbe Stunde auf dich. Es ist jetzt 7:45. Wann kommst du endlich? Du, ich warte nicht mehr lang. Noch 15 Minuten. Dann fängt der Film an. Hallo Susanne, hier David. Ich bin vor dem Kino und warte schon eine halbe Stunde auf dich. Es ist jetzt 7:45. Wann kommst du endlich? Du, ich warte nicht mehr lang. Noch 15 Minuten. Dann fängt der Film an. 15. Hallo Claudia, hier ist Pauline. Du Claudia, leider kann ich heute Abend nicht ins Kino. Meine Tochter ist krank geworden und ich muss bei ihr bleiben. Treffen wir uns bei mir in der Wohnung? Ich habe auch viele Filme auf DVD. Die können wir hier sehen. Ist das okay? Hallo Claudia, hier ist Pauline. Du Claudia, leider kann ich heute Abend nicht ins Kino. Meine Tochter ist krank geworden und ich muss bei ihr bleiben.